Und meine Sticks, die mag ich aa noch. So, dann e bissel Schießpulver, pass auf. Den Scheiß probier ich mol aus. Mol schauen, was er bringt. So, mein Kisterl is voll, oder? Wobei, geht noch. Eisensticks. Warum hab ich so viel Eisensticks? Weiß keiner, oder? Ja gut, e bissel was geht schon. Sechs Stück, aber net die weg, gell? Und dein Stick brauch ich aa noch. Ja gut, der rödelt e bissel. Dabei bastel ich noch mein Ding do drin, meinen Durchgang. Denn wie wir wissen, von alloa kimmt er net. So, wie schaut denn aus? Möchtest du noch drauf bauen? Do wieder sauber abschließen. Ja, du, wart einmal. Ja, du, erinnerst dich, dieser Busch. Der fehlt mir ja noch. Der doch da drum. Aber das Gute is, das is net viel. Das is schon drum. Was möchtest du? Ja, meine Obsidian. Und da war er fix und fertig. Ja gut, die Sticks dauern. So, da bauen wir jetzt zumindest kein Dach hier. Wir bauen sowas. Eine Frechheit, gell? Jetzt haben wir da fünf. Sechs. Dann haben wir sieben. Das machen wir so. Passt dir das? Passt, oder? Oder kommt das Kotzen? Nee, gut, das passt schon. Und es muss passen. Aber, warte mal. Herum haben wir drei. Und drunten haben wir fünf. Aber drum is net drunten. Und drunten is net drum. Stört di des, wenn ich des do fünfe hot? Oder viere? Viere Brot, oben drei Brot. Bei beide Runden. Passt schun so, hätt ich gsagt. Do sin mer bei de Laternen. Man könnt die theoretisch auf verschiedene Art und Weise verstecke. Bei de Klos. Aber des andere Klos. Iron Bars. Scheiße. Dafür muss ich wiederum den Iron Wall bauen. Wann bau ich den? Nachdem ich Obsidian Wall baut hab. Fix. Ja gut, mache mer, damit die freischaltst. Eine Obsidian-Kiste, ja, do schau her. Sin die Kisten schöner? Ja, wo passt denn do rein? Bist du fertig, Annik? Und sie trödelten. Ja, bitte, meine Lamperl. Zur Not nimmi, ja, gut, hilft nix. Muss ich des ja nimmer. Bei der da unten. Was nimmt do her? Mit den normalen Steinen. Des hab ich sowieso mol gemacht. Dann is nämlich hell und die Lampen stören net. Passt dir des? Passt, oder? Schaut e bissel moderner aus. Ich mein, er baut sich ein modernes Farmhäuschen. Zeigt das Klos drauf, dann passt es. Aber man bräuchte noch e paar. Und da in die Mitte hätt ich ganz gern meinen Kamin, gell? Bei der Mitten. Mein Kamin. Das is mittig. Das is die Mitten. Da fünf. Und da mal sieben. Oh Gott. Aber die Mitte is ja. Wart einmal. Ja, stimmt, was ich da bau. Stimmt ja gar nicht, gell? Des is die Mitten, do is der Bolken. Ja, do hammer viere. Ja, des bedeutet, der mol weg do. Ah, bei ihr schaut des noch gut aus. Dann war des die Mitten. Mein Kamin, wie bau ich den? Do drin bräucht ma noch e Feier, gell? Wie schaut's aus mit em Feier? Kriegen ma schun e Feier? Kee Feier. Iron Fire Pit. Wobei, aus Stein schaut des schön aus. Ja, ma brauchen Campfire. Wenn ich bitten darf, brauch ich Campfire. Jetzt hab ich, oh Gott, wie viel hab ich gebaut? 12 Stück, ja gut. Dann hat er e paar auf Reserve. Do drunten? Was tun die do drunten? Oder, wart emol. Die Slabs aus Stein hammer aa. Jetzt zieht er do en brutalen Sound auf, was is do los? Und jetzt tobt der brutale Sound. Und draußen is helllichter Tag. Die sin fertig. Der braucht immer noch. Wobei, krieg ich einige zusammen, hau die durch. Die brauchst schun, wirst sehen. Da, pass auf, Buam. Wir starten jetzt in die Höhle, tät ich sagen. Bei der Feuerpit lassen ma do. Von denen hab ich 25, do 32. An Platz hab ich aa. Bei der Farbe brauch ich keine. Diamant lassen ma aa do. Obsidian Wall brauch ich aa net. Magnetite bleibt aa do. Ja, do is TNT, was gibt's denn do? Big TNT. Advanced. Hat durchhaut. Bleib draußen so. Super TNT. Is das eine Bombe, oder wie? Blow up. Hol mich hier. Der war komplett. Ebenfalls komplett. Na gut, wenn er meint. Ja, bei der Heilung hab ich ja genug. 17 Stück langen die. Wobei, Pilze wär noch. Fliegenpilze helfen aa, gell? Okay, Mann, ab in die Höhle. Schweinhund, komm du her. Höhle, ich komme. Ja, bitte, wir brauchen Turmalin und Sulfur, glaub ich. Oh, Scheiße, wer is denn das da? Der Wormwurm. Der heiße Wurm, geht doch. Wobei, der Bruder steckt ein. Wurm schaut aus, springt da rum. Oh Gott. Also, wie viel Schwert? Steinschwert, oh Gott. Geht da was Besseres? Da, wer bräuchte die? Miro-Ei. Hammer nix. Und die Schwanzerl. Am Rainbow. Da weit unten, das ist der Ernst? Wer bläht denn da? Ja, glaub ich, is einen Grund zum Blähen, oder was? Wenn ich da bin. Das is immer gegen die Hitze. Da gibt doch einen Trank, oder? Ja, wir müssen jetzt mal diesen Scheiß machen, du. Awesome Potion. Die Lava. Da drunter ist das Miro. Igneous Rock, hab ich den schon gehabt? Hab ich zumindest dabei. Und ein Diamant, jawohl. Geht schon mal gut los. Alter, was nimmt der hier? Nimm den Stroh hier. Wenn du ein bisschen rumbuddeln kannst. Ja, die Diamanten. Gib mal, wie gut. Alter, de Lumpischredder, die hörn jo. Sulfur? War des vonnöten? Ich weiß gar nimmer. Ja, hier Diamanten. Un der flötet mir ins Ohr. Un springt do rum. Du, geh mal halten unten. Die Rumspringerei vertrag ich nix. Oh, Freunde. Mir wird e bissel hoaß um die Haxen. Kurz mal e bissel abkühlen do rum, gell? Ich glaub, wir sollten dringend diesen Trank brauen. Damit du keinen Schaden mehr nimmst. Ja, der Salzstein. Der drückt den außer. Bis zum nächsten Diamanten. Mit dem Sulfur. Was tu ich mit dem? Diamant ready? Noch nix. Trödeln wieder. Wie immer halt. Das soll mir passieren, wenn ich eine Bombe reinhau. Also, Bombe, du hast freie Bahn. Bis hier der Depp kommt. Kuckuck. Bist du mir böse? Das hat mir aber eine Rüstung, Nicke. Da ein Brustpanzer. Meine hölzerne Rüstung, ein Klump. Meine frostigen Bomben hab ich die noch? Hab ich nicht dabei. Die hab ich drin lassen. Weil der Springbock da. Hier, 49. Ja, kommst du drauf, nicht, oder? Da springt du das. Da sind wir, Mann. Da trafft du Dynamite. Also irgendwas hat zerbröselt. Ja, du Heiliger. Ich hab wieder ein Riesenloch reingeschossen. Ja, bist du fertig? Trifft dich ganz gut. Aber wieso? Ich hab wieder ins Jenseits geschossen. Mit dem Dynamite. Ihr braucht dort hinten was Lava und Turmalin. Turmalin, ich komme. Jawohl. Alter, die Deppen liegen da unten. Aber Wurm, da unten is warm. Hat mir brennen die Füße. Geh mer erfa da. Gute Abkühlung. Mann, es brennen die Füße so sehr. Moment. Ja, ja, fertig. Aber nicht ganz. Oh Scheiße, da kommt er. Da bin ich aber fort. Oh, da hat er dich gesehen. Hey, Buam, wart einmal. Marsch zurück. Wir brauchen Waffen.